Und Folge Nummer 14. Klappe die erste. Go! Hallo, liebe Zuschauer! Hallo miteinander! Wir sind zurück! Yay! Wir spielen wieder Mario! Und zwar sind wir der Chris und der Raffi. Hey! Wir sind zwei von den Nerdy Birds. Im Geekstüble! Und zwar nicht der Bird, der uns auf der Nase hockt da, sondern andere. Wir haben den schon mal gebracht in einem anderen Level. Nein, es ist auch ein Vogel auf unserer Nase gehockt, Genau. aber wir haben nicht so einen ähnlichen Spruch darüber gemacht. Nein, doch. Nein. Irgendwie so etwas mit ins Gesicht kacken oder so. Ja, das bist du gewesen, ja. Genau, das bin ich gewesen. Wer denn sonst? Aber wir sind endlich wieder mal zusammen da auf dem Sofa im provisorischen Geekstübli und spielen wieder Mario. Nachdem wir das Juhu! Zelda DLC durchgespielt haben in knappen 9 Stunden und ein paar Verdruckte. Oder 8 und ein paar Verdruckte. Es sind effektiv ein bisschen über 8 Stunden gewesen, was wir gespielt haben. Ja. Das ist natürlich einiges. Oh, den hast du schon. Ja, den haben wir schon. Wir Ist jetzt sind natürlich- da in New Donk City. Genau. Wir sind das letzte Mal eigentlich angekommen und haben den ersten Boss erledigt und jetzt können wir das erste Mal wirklich, Into wirklich the frei game. rumlaufen. Jawohl. Hast du nicht du das letzte Mal gespielt? Oh, das weiss ich gar nicht mehr. Das müssen wir jetzt schnell nachschauen. Nein, spiel Nicht? doch einfach. Ich mach dafür die geilen Bosse wieder. Ja, wie jedes Mal. Ja. Oh. Ja, das ist mehr Glück als Verstand, hä? Was? Das ist Skill, Mann. Nicht Pure Skill. Du. Ah, es fängt schon wieder an. Ah. Es hat nie aufgehört. Ja, komm. Hui! Festival. Wollen wir ein bisschen zurücklehnen? Ein bisschen zurücklehnen. Weiss Das nicht, ist vielleicht zu leise. hören wir uns dann noch? Hallo, Wahrscheinlich hört nicht, man uns? Hallo. Hallo, Spiel doch hallo. einfach. Die Leute wollen nicht, die möchten das Spiel sehen. hä? Das ist das Spiel. Schau, duschen. Ah, ja. Wird er nass? Bleibt er nass? Nein, ich glaube nicht. Das ist nicht Legend of Zelda. Wolltest du mir sagen, du hast das noch nie gemacht? Nein. Ah! Du. Oh. Ah, ich hätte jetzt gemeint, man kann so GTA-mäßig rumfahren. Nein. Das ist voll schade, mit doof, ey. Das ist voll nichts, ey. Rumballen. Ja, wir haben jetzt das letzte Mal, wo wir uns gesehen haben, haben wir eigentlich schon wollen, Mario und Zelda ein bisschen aufnehmen und nur ganz kurz den DLC anschauen vom Zelda. Ja. Aber Und jetzt dann, sind es 21 Folgen, oder wie viel insgesamt? 23. 23 Folgen geworden, okay. 23 Folgen habe ich daraus gebastelt und das war eine hohe Arbeit gewesen, sag ich dir. Ja, und ich habe das Gefühl, die Leute wollen es gar nicht mehr schauen, sondern möchten wieder etwas anderes. Die warten eigentlich. Oh. Was ist das da? Du bist einfach doof, das ist es. Ohne aufs Herzli. Der Herzli, das bringt mir eh nichts. So. Doch, Münze. Ah ja gut, das stimmt. Ja, so. Kann man den auch so auflesen? Ja, Yes! ja. Hast du gespielt, das Spiel, oder? Ja, ist schon eine Weile her. Ich glaube, als ich das letzte Mal gespielt habe, das ist da, Also das letzte Mal war mit mir gewesen. ja, Also wo wir schön. da Let's Play Du hast dich aufgezeichnet haben. aufgehalten für mich. Aufgespart. Aufgespart. Genau. Ja, wie früher. Für was Herzli, wir sind Bros. Komm. So, dort ist, glaube ich, der Ausgang. Wir müssen, glaube ich, da rauf. Ah, super. Ah, das war ein Mon gewesen. Ja, hast du gerade gesehen. Ah, ja, weil ich es gesagt habe. Nein, ich habe es auch so gesehen. Bin nicht so blind, wie du das Gefühl hast. Nein. Hoppala. Nein, der von uns trägt die Brille. Was bist du? Blödsinn. Hey, komm jetzt. Wie unfähig bin ich? Ah, das sind nur Münzen. So. Ah. Ich weiss zwar nicht, warum das es plötzlich Nacht geworden ist und schifft, aber ist cool, ist okay. So, noch ein Mündli. Ein Mündli. Wo ist denn der? Wo ist der Mündli? Ich habe gemeint, das sind Bananen, aber das hast du Ah. schon mal gebracht. Jawohl, das hast du schon mal gesagt. Schon ein paar Mal wahrscheinlich. Also komm, holen, holen. Ah, das wäre zu gut gewesen. Ja, das wäre recht. Ah, ja, ich bin so gut, ich bin der Chris und ich habe so viel Skill, Baby. Skill, Bro. Oh ja. Ist noch gut, dass du ihn da geholt hast. Here we go. Wieso meinst Ah, es ist schon 2018, schau mal an. Du? 13. Ah ja, stimmt sogar wieder, ja. Ich habe die ein bisschen beschissen beim Zelda-Gamen, Wieso? Weil ich irgendwelche DLCs haben wollte. Und dann, also DLCs, nein, Amiibo-Sachen. Und darum habe ich ständig das Datum verändert. Aber jetzt stimmt's wieder. Hoppala. Hast du beschissen? Nein, das ist nur. Hast du jetzt den Dings Amiibo geholt? Welchen? Der, der dem die grimmige Gottheit gibt? Nein, eben noch nicht. Oh. Ja, weißt du, wie viel kosten die Huren Amiibos? Plus, ich finde einfach keine dort, wo ich bin. Du musst halt noch jemand anders her. Er ist im Weg. Also wir haben uns eben zum Ziel gesetzt, wir in Anführungszeichen und Schlusszeichen rushen durch das Mario-Spiel durch jetzt. Weil, ja. Ja, wir gehen der Hauptstory nach. Und ab und zu tun wir noch ein bisschen Zeugs nebenzu machen und vielleicht noch ein bisschen Trash talken. Komm, mach mal etwas da. Ja, ich bin da. Ah, jetzt eine Band zusammenstellen. Genau. We're getting the band back together. Ah, du bekommst bei jedem einen über, gell? Ich glaube, ja. Ja, voll easy. Und dann am Schluss nochmal einen und dann kommt ja noch das Festival und so. Also das gibt, glaube ich, genug Gemüse. Ich habe ja das Spiel schon durchgespielt. Ich habe es aber wirklich nur die Story durchgespielt und dann irgendwie ist bei mir schon wieder ein bisschen die Luft draussen gewesen. Schon? Ja. Bei dir ist die Luft ein bisschen schnell draussen, hä? Ja. Also, ja, was das Spiel anbelangt. Ich weiß nicht, ich spiele gerne durch und dann das einzige, wirklich eines von den einzigen Spielen, das ich zu 100% gespielt habe, neben einem gewissen Zelda-Titel, ist Red Dead Redemption. Ja, stimmt. Ja, das hast du Das schon habe ich erwähnt. 100%iert. Probieren wir das nochmal. Rekord 3. Yay. Ja, ich habe vorher, hoppala, bin ich. Du musst Taktgefühl haben. Ich habe Taktgefühl, das Problem ist. Du kannst auf den Schlag vom Dings gehen. Wie viel musst du haben? 50? Für den Stern. Ich weiß es gar nicht mehr. Du musst Ich glaub, du aufpassen, kommst- wenn du jawohl, zu hoch genau. gehst. Und da gibt es nachher nochmal einen, Es gibt, oder? glaube ich, drei, die du holen kannst. Sogar. Aber du musst nicht übertreiben, hä? Hoppa! Chris! Also meine ist, glaube ich, über 100, mein Rekord. Ah! Fuck. Ah, ups, hä? Naja, eine. Darf ich auch schnell? Seilspringakrobat. Darf ich Willst du auch probieren? noch? Okay. Ja, jetzt ist der Raffi ist jetzt am Spielen. Jawohl, du musst zuerst ein bisschen weglaufen. Also 120, ja. Jemand hat, glaube ich, einen Glitch herausgefunden, weil du kannst unendlich viele Sprünge haben. Irgendwie. Wow! Ja, Wow, aber warte hast jetzt du mich mal. kaputt gemacht, hä, mit einem. Ich muss jetzt erst auch wieder mal ein bisschen an die Steuerung ankommen. Ja, ist schon gut. Eben so bin ich direkt das letzte Mal. Okay. Ich glaube, weißt, wenn du mal drin bist, dann geht's. Aber ich habe jedes Mal, wenn ich angegangen bin, habe ich einfach so Mühe gehabt mit dem Start. Das ist das, was es bei mir kaputt gemacht hat. Aber ich sehe, du konzentrierst dich und versuchst dich nicht allzu fest abzulenken. Nein, mich nicht, pst, wir müssen reden. Du kannst reden. Ja, ich tue reden, dann pst mich nicht. Du schaffst es, Mr. Taktgefühl. Jetzt aber. Wow, später. Oh! Raffi. Okay, das zeigt einfach, wir sind gleich gut. Ja, siehst du, hä? Okay, gut, danke, Hast dass du du extra- weiterspielen. Ja, ist schon gut, schon gut. Dort hinten, ah, rechts. Das ist der Gitarrist. Ah, der Gitarrist. Oi, Gitarri. Yeah! Du musst jetzt nicht alle gleich lachen, Entschuldigung. Irgendwo Ich bin hört's älter als dann. du, ich habe zuerst angefangen. Ich habe sicher zuerst gelacht. Ja, ich habe noch glaube vor es nicht. dir Witz gebracht. Ich bin vor dir lustig gewesen. Ja, so ein huere Blödsinn. Ja, du bist ein huere Blödsinn. Dein Dein Gesicht ist ein huere Blödsinn. Weißt du überhaupt, wo die anderen noch sind? Warte jetzt, ich versuche erstmal wieder ein bisschen da rum Ja, immer die huren Ausreden. Ah nein, zuerst Kappen, dann nachher, dann draufbleiben, Genau, dann nochmal nochmal Kappen. und so. Genau, okay. Sehr gut. Auf dem Dach oben ist irgendwo so ein Hickel. Ja. Geh mal, nein, geh mal nach links. Ah, ich Geh bin da immer- rauf. Rechts. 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 Rechts? Rechts. Jawohl, dort. Wo? Da, rauf. Ah, stimmt, da kannst du so Zeugs machen in dem Spiel. Jawohl, siehst du noch Münzen, das ist super. Wandsprung. So. Hey, ich habe das eine Ewigkeit nicht mehr gespielt. Fällt Ja, mir ich auf. merke es eben auch gerade. Ist Ist jetzt, da schon noch ein paar einer? Monate Irgendwo auf dem her. Dach ist einer. Ja, ich glaube da Kommen auf wir dem gleich Dach rüber? oben. Auf dem? Ich habe es gemeint. Also wenn wir mal raufgehen, dann sehen wir es. Aber da hat Münzen, Nein. das ist auch gut. Da, Ah, schau, ja. dort ist er. Es hat schon gelangt. Jetzt langt es nicht mehr, wegen dem. Versagt hast! Nochmal. Ah, ich bin einfach. Ah, weisst, Bist ein bisschen draussen, das ist okay. ich weiss auch, dass ich scheiße bin, aber ich will es nicht zugeben. Aber jetzt hast du es gerade zugegeben. Merkst du, dass das keinen Sinn macht, was du jetzt gerade Ja, erzählt ich hast? weiß. Nein, ich sag, ich merke es, aber ich möchte es nicht zugeben, aber es bleibt mir nichts anderes übrig als zugeben, weil es ja offensichtlich ist. Macht Sinn, okay. Ah, okay, gerettet. Wie, es hat gelangt da hinten. Ja. Ist weich. Nein, Das es ist. langt nicht einfach so. Schau, probier's. Ich verspreche dir, es langt. Aber Der Sprung ist gestreckt, ich weiß. Es macht keinen Sinn. Es fühlt sich nicht richtig an, weil sie irgendwie haben Das sie das, ist haben sie nicht es da. richtig. Sie haben wollen, dass es geht. Ganz genau. Finde ich nicht richtig. Finde ich absolut falsch. Finde ich daneben, finde ich nicht unterstützend. Komm, mein Geld zurück! Ja, blödes Spiel. Gut. In der nächsten Folge suchen wir noch den letzten. Oder den letzten zwei. Jetzt Den sind's noch schaffen zwei, wir jetzt oder? noch schnell. Komm. Nein, Wir haben noch- ja, ich wir weiss haben nicht mal, wo noch das der ist. Zeit. Es ist noch einer. Was ist es? Der Saxophonist jetzt noch? Der Saxophonist. Der ist sicher auch noch auf dem Dach. Ah, Der ist weißt sicher du noch was? da Ich hinten. glaube, der ist da hinten irgendwo. Jawohl. Ja, Dort schon ist er. gesehen. Ah, alles klar. Oh, wie kommen wir da drüber? schon weiss. Wie Ah, schaffen da. wir das? Ah, ja. Oh nein! Also, ich würde sagen, in der nächsten Folge sehen wir das Härte-Konzert. Genau, warte schnell, Startet warte schnell. schon? Ich würde sagen, das nächste Mal tun wir mit dem reden, oder? Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Tu noch mal die Kamera schauen. Was, Kamera? Tu die Kamera schauen mit dem Mario. Dreh dich ein bisschen zu uns. Nein. Nein. So wie vorher die Kamera war, ist gut. Und jetzt tust du den Mario ein bisschen drehen. Jawohl. So ist Oh, gut. hey. Also, wir sehen uns das In nächste der Mal nächsten wieder. Folge, wenn es wieder heisst. Nerdy Birds spielen Super Mario. Odyssey. Let's dance together. Dum, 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 dum. Du, du, baby. Okay, es ist genug. Es ist genug. Danke vielmals. Ade, Messi.